Hallo und willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid und heute zeige ich euch, wie ich meine Käsezöpfe backe. Das Rezept ist super einfach und die Zutaten hat auch jeder zu Hause. Falls euch dieses Video gefällt, gebt mir gerne einen Daumen hoch, lasst einen Kommentar da und abonniert auch meinen Kanal. Ich wünsche euch schon mal viel Spaß beim Nachbacken. Los geht's! Für den Hefeteig benötigen wir 450 Gramm gesiebtes Mehl. 7 Gramm Trockenhefe oder 21 Gramm frische Hefe, einen halben Esslöffel Zucker. Man kann aber auch einen ganzen Esslöffel nehmen, ein bis anderthalb Teelöffel Salz, 100 Gramm weiche Butter und 250 Milliliter lauwarmes Wasser. Alle Zutaten zu einem geschmeidigen Teig und mindestens eine Stunde gehen lassen. Mein Teig habe ich anderthalb Stunden gehen lassen. Und meine Küchenmaschine lief insgesamt acht Minuten auf Stufe 2. Und was das Salz angeht, ich habe zum Beispiel ein Teelöffel Salz genommen. Und muss ganz ehrlich sagen, das war doch ein bisschen wenig. Aber das ist ja Geschmackssache. Der eine mag ein bisschen mehr Salz, der andere ein bisschen weniger. Mein Teig ist ganz schön aufgegangen und fühlt sich einfach wunderbar weich an. Ich gebe ihn jetzt auf die Arbeitsfläche und teile ihn in zehn Teile. Jedes Teigstück rolle ich dann erst zu einem ca. 40 cm langen Strang und forme ihn dann zu einem Zopf. Ich nehme auch kein Mehl für die Arbeitsfläche, ich finde mein Teig ist genau richtig. Guckt einfach mal, denn jedes Mehl ist anders. Falls euer Teig zu weich ist, einfach ein bisschen Mehl auf die Arbeitsfläche geben, dann wird das schon klappen. So, und hier nochmal die Flechtechnik in ganz langsam. Die fertigen Zöpfe dann nochmal 10 bis 15 Minuten auf dem Backblech gehen lassen, dann ein Eigelb und zwei Esslöffel Wasser vermischen und die Zöpfe damit bestreichen. Achtung, mit dieser Mischung werden die Zöpfe nicht dunkel. Wenn ihr wollt, dass die Zöpfe etwas dunkler werden, ersetzt das Wasser durch Milch oder lasst beides einfach weg und nehmt nur das Eigelb. Die Zöpfe dann mit Käse bestreuen und dann im vorgeheizten Backofen bei 180 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 160 Grad Umluft ca. 25 Minuten backen, plus minus 5 Minuten, je nach Backofen. Meine habe ich 25 Minuten gebacken. So, meine Zöpfe sind jetzt fertig. Falls die euch zu klein sind, ihr könnt einfach 8 Stück backen statt zehn. Dann müsste man vielleicht die Backzeit etwas anpassen. Oder ihr macht ganz normale Brötchen daraus und keine Zöpfe, das ist ja völlig egal. Oder ihr könnt noch mehr Käse nehmen als ich oder anderen Käse nehmen als ich. Ich hatte zum Beispiel Gouda. Oder ihr nehmt noch ein paar Schinkenwürfel dazu. Das Rezept ist flexibel und gelingt sicher. Vielen Dank fürs Einschalten, guten Appetit und bis zum nächsten Mal. Tschüss!